Hallo liebe Racing-Freunde, mein Name ist Bitwalker und heute gibt es ein neues Racing-Video hier von Forza Motorsports 4. Ja, ihr habt es gehört, es ist ein Bergrennen mit Straßenverkehr und ja, es gibt einfach Rennen und Strecken, die einem nicht liegen. Und dieses Race, was ihr heute hier seht, ist eigentlich ein Race, was man nicht zeigt, das löscht man von der Platte wieder, wenn man es aufgenommen hat. Ich allerdings sage, ich stehe dazu, ihr sollt auch mal sehen, dass nicht immer alles klappt. Bei den Gameplay-Videos sieht man immer so schön, ja, es geht alles heiter und alles toll und wir fahren und gewinnen immer alles. Nö, nö, so ist es in der Natur nicht und ja, das darf man auch ruhig mal zeigen. So, hier mal das richtige Auto ausgewählt. Ich habe mich entschieden für den Subaru 22B, ein Allradfahrzeug. Ja, bitte nicht über das Design schimpfen. Ich bin ja kein Designer und kein Grafiker. Ich habe einfach mal ein paar Pickel, ein paar Kleber raufgeklatscht. Ja, und hier sind wir Fujimi Kaido. Eine Bergstrecke, die an und für sich recht nett ausschaut, aber irgendwie, ja, war das nicht so ganz mein Ding. Der Start und die ersten Kurven waren auch schon das Highlight dieses Races und ich gebe es gleich zu, ich glaube, ich habe das Race 10, 15 Mal neu starten müssen, bevor das halbwegs hinhaute. An und für sich fährt sich das Fahrzeug ja recht gut und trotzdem, baff, gleich alles im Eimer, Stoßstange, Motor, Getriebe, Aufhängung, putt, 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 alles hin und das nächste Mal hier auch gleich, ja, nur keine Angst, ich mache hier eine Kurzzusammenfassung. Jetzt kommt das Race, wo es dann halbwegs geklappt hat. Aber selbst dieses Race, wo ich hier durchgekommen bin, ja, das glänzt wirklich nicht von Qualität. Das ist wirklich mehr ein Crash-Race geworden, ein Crash-Car-Rennen. Aber immerhin habe ich es dann doch irgendwie geschafft. Aber schaut euch das selber an und habt vor allem Spaß dabei. Thank you.
Ja, ich sage danke fürs Durchhalten. Ich hoffe, es war nicht zu peinlich. Tschüss, ciao, euer Bitwalker.